Jubiläum! Das isch die 80. Folg Büsi zappt in. 82 Franken. Gestört, aber geil. Wichtige Info grad zum Start. Sex ist gut für den Kreislauf, das Herz, die Lunge, überhaupt für den ganzen Organismus. Das ist voll krass. Was für geile Gefühle. Dann muss man ja jetzt nur noch jemanden finden für das. Kann man subtil machen oder so. Wenn du jetzt mit dem Partner unterwegs bist, du bist jetzt gerade zum Beispiel ganz verliebt in der Fußgängerzone drinne und dich juckt's jetzt, du möchtest jetzt ganz schnell, bist du liebesbedürftig und du möchtest was. Finde ich nicht so gut. Heißt es also, du würdest dann die Natur freien Lauf lassen, du würdest dich sofort entblößen in der Fußgängerzone drin? Ich finde, der Typ ist einfach. Ja, manchmal haben es aber nicht nur die Frauen schwer bei First Dates. Ab und zu kommt es durchaus auch vor, dass man mal als Mann sich muss sagen, gut, Ohren zu und durch. Das glaube ich dir nicht. Krieg ich mal einen Rettungswagen? Okay, beruhig dich, beruhig dich. Alles gut. Einatmen, ausatmen. Also ganz ehrlich, da bleib ich persönlich lieber daheim und Pornhub hat ihre Premium-Mitgliedschaft freigegeben, weltweit, für die Corona-Zeit, angeblich, damit den Männern nicht langweilig wird. Ja. Ich bin ein Genießer, im Wirtshaus wie im Bett. Und das Ding ist, die können's nicht schauen, weil sie einfach ihre Frauen nicht aus dem Haus kriegen. Extrem mimimi. Isn't that ironic? Wenn's dann so weit kommt, dann denkt dran, verhüten. Ganz wichtig. Und was ist das beste Verhütungsmittel? Richtig, ein Schweizer, der Hochdeutsch redet. Grüezi. Grüezi. Sali Sepp. Grüezi, grüezi wohl. Sali Roland. Ja, die Dame kann sich auf mich freuen. Das kann. Genau, Woher kommst du? aus der Schweiz, Auch aus. aus St. Gallen. Ah ja. Das ist mein schöner, ruhiger Arsch der Welt. Scheiße, jetzt hat's mich verwitscht. Fertig Bildungsfernsehen. Apropos, ab nächster Woche gehen ja die Schulen dann teilweise wieder auf, oder? Und da eine spannende Erkenntnis zu diesem Thema. Das Schule ohne Schüler macht nicht so Spaß. Aber der Spaß ist jetzt eigentlich auch nicht im Vordergrund gestanden. Zum Schluss noch ein Update von denen, die ihren Schulweg eher so ein bisschen als eine Art Übungs-Catwalk fürs spätere Leben gesehen haben. Die Girls von Germany's Next Top Model. Wollen wir starten? Let's do it. Skandal. Liana und Larissa haben auch einen anderen Skandal hervorgerufen. Ja, Larissa und ich haben uns einen Wein gekauft Ich weiß nicht, was ich soll sagen. und ja, haben da nicht wirklich drüber nachgedacht, hatten auch eigentlich kein Ziel, das zu verheimlichen. Dementsprechend, glaube ich, haben die anderen uns ein bisschen, ja, entdeckt. Jetzt haben die mich wirklich verwünscht. Klar, es war nur ein Glas Wein, aber es war halt trotzdem Alkohol. Und Heidi hat Regeln und eine davon ist kein Alkohol. Das ist nicht korrekt. Ja, ist eine Regel, die wir gebrochen haben, und die anderen haben es gesehen. Die Leute wissen ja das, dass es erlaubt ist und da muss man sich dran halten. Larissa und ich sind ein und dieselbe Person, nur in zwei verschiedenen Körpern. Und mit unserer ehrlichen Art, mit unserer ehrlichen Art können wir beide gut umgehen. Und ich glaube, das ist was, warum unser Band so stark ist und warum das auch eine Freundschaft fürs Leben wird. Naja, ist doch so. Nun müssen die GNTM Girls Heidi reinen Wein einschenken. Also Liane und ich haben einen Wein gekauft. Einen Wein gekauft? Ihr wisst, ihr dürft nicht keinen Alkohol trinken bei uns. Was wollen sie denn alles verbieten? Genau, und man hat nicht mehr drüber nachgedacht, dachte sich so, oh ja. Macht ja ein bisschen Gluck Gluck, habt ihr gedacht. Ich finde das gar nicht gut, dass sie sich nicht daran halten, was sie sollten machen. Also nur ein Glas Wein und haben es aber auch direkt bereut und alles weggegossen. Wir haben nur ein Glas getrunken und den Rest haben wir weggekippt. Yeah, right. Weggekippt. Weggekippt. Ja. Aber Klartext reden hier und jetzt, das ist unser Anliegen. Ich will dich nicht nur einmal, zweimal. Und ich finde definitiv noch eine Chance. Hat sie verdient, denn sie wackelt heute zum allerersten Mal und das bist du, Liana. Oh, es ist so toll. Ich gehe ins Finale, hallo. Wir gehen nicht ins Finale, aber hoffentlich nochmal in mindestens 80 weitere Sendungen Büssi zappt in. Bleibt uns treu und lacht mit uns weiter. Alles, alles Gute und bleib's gesund.